Die Zuschauer freuen sich riesig auf diese Partie. Es ist ein Halbfinalspiel und beide Mannschaften sind sozusagen nur noch einen Schritt entfernt vom Finale. Bleibt die Frage, Sebastian, wer gewinnt denn? Ja, das ist natürlich schwer zu sagen jetzt. Das wird sehr, sehr spannend, das zu beobachten. Tom, ich glaube allerdings, dass heute die Abwehrreihen den Ausschlag geben werden. Wer ist da besser positioniert und auf den Gegner eingestellt? Also das wird sehr interessant. Viel zu spät, wie er da reingeht, aber er kommt noch mal glimpflich davon, sprich ohne Verwarnung. Ich verstehe ja, dass nicht jeder harte Zweikampf eine gelbe Karte nach sich zieht, aber hier wäre sie mit Sicherheit angebracht gewesen. So, schönes Zuspiel, vielleicht die Chance jetzt. So, bis hierhin und nicht weiter, sagt der Abwehrspieler. Messi. Messi. Ja, rüdes Foul und Sie sehen's, der Schiedsrichter greift schon in die Tasche. Ja, und der Schiedsrichter verhängt diese gelbe Karte völlig zu Recht. Tja, nach dieser frühen gelben Karte muss er schon aufpassen. Ich glaube, das war einfach nur noch eine spontane Reaktion. Ich weiß gar nicht, ob er den Ball gesehen hat, aber irgendwie kommt er noch ran. Das ist wichtig für den Torhüter. Die erste Aktion gelungen. Das gibt viel Selbstvertrauen. Und die Abwehr macht ihre Sache ganz, ganz großartig. Ja, jetzt ist er vorbei, jetzt ist er durch. Pfosten, oh, und er ist drin. Und glauben Sie mir, man versteht hier sein eigen. Ja, schauen Sie mal, was da auf den Tribünen los ist. Darauf haben die Fans doch gewartet, auf so ein schönes Tor. So sieht Konterfußball aus, blitzschnell das gesamte Spielfeld überrannt. Das hat er gut gesehen. Und wie der den rausholt, einfach spitze. Und wieder mal Endstation beim Verteidiger. Messi. Boah, das hat er gut gesehen. Ja, klare Sache, logisch. Freistoß. Und die Fahne ist oben. Und hier sieht man in der Wiederholung die Abseitsstellung noch mal ganz deutlich. Das macht er doch normalerweise viel, viel besser. Das Tackling misslingt ihm hier völlig. Jetzt hat er den Platz. Und der passt genau in den Knick. Erstklassig, ein fantastisches Tor. Und so muss das sein. Nach einem Rückstand nicht die Nerven verlieren, cool bleiben und schon ist er da, der Ausgleichstreffer. Klasse Zuspiel. Ja, das war zu ungenau und davon hat der Abwehrspieler gleich profitiert. Ah, das ist ein Weltklasse-Dribbling. Also der Mann ist sein Geld nun wirklich wert. Messi. Ich glaube, das war eine richtige Entscheidung. Es gibt Freistoß. Ah, haben sie schon wieder mal Glück gehabt nach diesem dummen Foul an der Strafraumgrenze. Nur Freistoß in dieser Situation. Die Mauer stand goldrichtig. Und das passt. Jetzt sollten Sie mal sehen, was hier los ist. unglaublich, diese Technik. Ein klasse Tor. Was für ein Freistoß, kann man sowas trainieren? Ja, der schiebt Sonderschichten nach dem Training in puncto Freistößen und es zahlt sich aus. Kein Problem, einen solchen Flankenball abzufangen. Na ja, Torhüter klärt hier erstmal. Ja, das ist ja ein Kinderspiel für den Verteidiger. Messi. Ja, das sieht gut aus. Das war für jeden ersichtlich hier im Stadion, klares Foul und das muss die gelbe Karte geben. Oh, da hat er sich dumm angestellt im Zweikampf. Natürlich sieht er deswegen Gelb. Die ersten 45 Minuten sind fast vorüber und bislang konnte hier noch keine Mannschaft auch nur für eine Vorentscheidung sorgen. Und das war ein unglaublicher Reflex des Keepers. Da müssen wir den Stürmer kritisieren und den Torhüter loben. Also wie er den noch hält, Weltklasse. Das war ein richtiger Zuckerpass. So, jetzt müsste es schnell gehen. Gute Kontergelegenheit. So, jetzt geht's erstmal für eine Viertelstunde in die Kabinen. Der Spielstand 2:1. Ja, ich bin sehr gespannt, ob beide Mannschaften dieses Niveau halten können. Sie sind ja wirklich gleich stark. Und naja, vielleicht wird ja eine Mannschaft etwas dominanter. Also ich freue mich auf jeden Fall schon auf die zweiten 45 Minuten. So, von uns aus kann's wieder losgehen, hinein in die zweite Halbzeit. Und die zweite Halbzeit läuft. Und ganz weit nach vorn gespielt und der Ball kommt auch noch an. So, jetzt hat er Platz. Foul. Oh, das kann er aber viel besser. Ja, was soll der Schiedsrichter da machen? Er muss Freistoß pfeifen. Ja, deswegen steht die Mauer da. Absolut spitze. Da macht ihm keiner was vor im Dribbling. Ja, das sieht gut aus. Wie knackst du am besten eine Abwehr? Über außen. Ja, den muss er als guter Torhüter auch haben, den Ball. Messi. Ja, was hat er sich dabei gedacht? Da müsste er eigentlich die gelbe Karte sehen. Hat nur noch den Torwart vor Augen. Gehalten, aber der Ball ist noch im Spiel. Was für ein Tor! Ja, schauen Sie doch mal, wie er den Ball trifft. Das ist das Tor des Spiels, das Tor des Monats. Ach, vielleicht sogar das Tor des Jahres. Oh, das müssen sie aber wissen, dass der Mann gefährlich ist. Jetzt hat er schon zwei Treffer erzielt. Der Trainer nimmt die erste Auswechslung in dieser Partie vor. Ja, eine weitere Auswechslung des Trainers, seine zweite heute. Das wird gefährlich. Mit dem Kopf nach vorne gespielt. Messi. So, jetzt alles nach vorne, heißt die Devise. So eine Gelegenheit bekommt er heute nicht mehr. Ja, was für ein Tor! Wahnsinn, was für ein tolles Tor! Und jetzt ist es nur noch ein Torrückstand. Ja, ist gut zu erkennen, dass sich die Spieler da für einen Einsatz bereit machen, noch jenseits der Seitenlinie. Das wird sich gleich ändern. Der Trainer wird mindestens einen frischen Mann bringen. Ja, das war souverän gemacht vom Torwart und er spielt den Ball gleich nach vorne. Ich kann von hier oben sehen, dass sich doch eine Reihe von Spielern da am Rande der Seitenauslinie warm machen. Und da fällt der Schluss nicht schwer, dass der Trainer gleich mindestens eine Auswechslung vornehmen wird. Und jetzt hat der Trainer sein Wechselkontingent voll ausgeschöpft, hat drei frische Spieler. Ja, und hier stimmt ja überhaupt nichts. Und natürlich kann das Tackling nicht erfolgreich sein. Ja, da ist das Reaktionsvermögen des Abwehrspielers gefordert und der klärt den Ball. Und der holt sich den Ball. Und das sieht so leicht aus, so locker, wie der mit dem Ball umgeht. Und sie werden immer offensiver. Achtung, jetzt brennt's. Zieh ab, Junge. Ja, das war schön geklärt hier vom Abwehrspieler. Ja, da hat er sich vielleicht selbst gewundert über diese Distanz, aber ist gut gegangen. Los, schieß, Junge! Ah, das sieht ganz gefährlich. Ja, klasse, wie der Abwehrspieler da mitgespielt hat, den Ball noch abfälscht. Ja, ich kann von meinem Kommentatorplatz aus sehen, liebe Zuschauer, dass sich da die Reservisten neben der Seitenlinie warm machen. Und es wird jetzt wohl zumindest eine Auswechslung geben. Unglaublich, wir hatten schon gar nicht mehr damit gerechnet. Das war ein ungeheuer wichtiges Tor für seine Mannschaft. Jetzt ist hier wieder alles möglich. Ich fass es nicht, ich fass es nicht. Der Torhüter ist der Torschütze, war bei dieser Ecke mit nach vorne gekommen und haut das Ding jetzt rein. Unglaublich. So, mindestens eine Auswechslung steht bevor. Das scheint so gut wie festzustehen, denn wir sehen, die Spieler machen sich da am Spielfeldrand doch schon intensiv warm, bereiten sich auf einen Einsatz vor. Er kann den Ball in Ruhe mit der Brust annehmen. Ja, die Situation richtig eingeschätzt und zunächst mal die Gefahr bereinigt. Nicht schlecht. Kann er die Möglichkeit nutzen? Ja, ich kann mir nicht vorstellen, dass der Schiedsrichter da lange zögert. Er wird ihn wohl verwarnen. Tja, wundert sich hier einer im Stadion, dass der Schiedsrichter da Gelb gibt? Natürlich nicht. Oh, die Spieler gehen hier ganz schön hart zur Sache. Auch diese Karte völlig in Ordnung. Und zum dritten Mal wechselt er aus, der Trainer, und damit ist das Kontingent erschöpft. Oh, der hätte genau gepasst, aber mit den Fingerspitzen war er noch dran. Messi. Und so sieht beim Tackling perfektes Timing aus. So, jetzt wird's gefährlich. Eine bessere, und der trifft die Latte. Und der ist gut und der ist drin. Wunderbar, einfach wunderbar, ein wunderschönes Tor. Ja, der Keeper ist ganz klar der Schwachpunkt heute in der Mannschaft. Schön geklärt. Und so soll das aussehen. Freistoß. Ja, und die Mauer ist goldrichtig postiert. Es gibt eine Ecke. Das ist für mich eine Karte. Das ist überhaupt keine Frage. Das gibt Gelb. Zu harter Einsatz, sagt der Schiedsrichter. Ja, Tom, ich finde ohnehin, dass der Schiedsrichter heute eine richtig schwere Aufgabe hat. Schon wieder so eine rüde Attacke und völlig zu Recht wieder Gelb. Ja, der Schuss geht genau in die Mauer. Schiedsrichter hat abgepfiffen, die erste Hälfte der Verlängerung ist vorüber. So, und damit beginnt die zweite Hälfte der Verlängerung. Ja, und den Ball spielt er weit nach vorne. Ja, jetzt versuchen sie, hinten dicht zu machen. Also Freistoß gibt's auf alle Fälle. Und jetzt warten wir ab, ob's darüber hinaus auch noch die gelbe Karte gibt. Ja, da hat er eine mögliche Verletzung des Gegners in Kauf genommen. Deswegen gelb. Ja, da kann ich ja sogar von Glück reden, dass er für dieses Foul nur Gelb sieht. Das war ein richtig böses Foul. Ja, da hat die Verteidigung aber geschlafen. Und was für eine klasse Tat. Heute wird der Torhüter hier richtig warm geschossen. Gut gemacht vom Keeper. Messi. Ja, es sieht gar nicht so aus, als ob er den Ball abspielen wollte. Ah, der kommt da zu spät in den Zweikampf. Schlechtes Timing. Es gibt Freistoß. Ja, gut gerettet vom Torhüter. Und klasse, wie er den Ball in die Spitze spielt. Tja, wenn den keiner will, dann nehme ich mir eben den Ball. Ja, gucken Sie mal, das war ein Kopfball wie aus dem Lehrbuch. Genau in den Lauf. Ja, das sieht gut aus. Tja, wenn sie es der Verteidigung so leicht machen. Das Halbfinale ist gewonnen und der Jubel ist entsprechend groß. Aber die letzte und entscheidende Aufgabe, die steht ihnen natürlich bevor. Und jetzt bleibt die Frage, wenn sie sich, und ich glaube, keiner von denen, die da jetzt unten den Platz verlassen mit enttäuschten Gesichtern, wird's noch riskieren, bei diesem Resultat auf die Anzeigetafel zu gucken.